Wo kommt das denn weg? Jetzt werden sie am Ratz, jetzt wird mein Lied... Ja, ist mit sich! Eine Mu, eine Mäh, eine Tät, eine Tut... Udo! Ich muss ja die Liste haben, dann kann ich das ablesen! Du kannst deinen eigenen Songtext nicht? Nee, ich vergesse ja immer so viel! Ja, meine Gehirnzellen sind ja nicht morgens so aufgewacht, wie ich eigentlich bin! Warum hören die den Song so laut? Ich schätze, weil die am Vatertagstour noch... Die Finke-Gesichter! Das ist meine Stimme! Oh Gott, kommst du hier morgen auf den Sportplatz und da wird dein Lied gesprungen! Und jetzt du bist hier dran! Eine Mu, eine Mäh, eine Tät, eine Tut... Udo! Das schlimm ist, dass das dein eigener Song ist und du kannst den Text nicht... Eke! Eke, tu mir mal einen Gefallen! Schick mir mal einen Knipp rüber, wo da draufsteht, das Lied! Du kannst deinen eigenen Songtext wirklich nicht, ne? Nee, du musst aber auch mitsingen! Du stehst auch hier nochmal bei und machst! Eine Mu, eine Mäh, eine Tät, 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 eine Hu-Hute, eine Hu-Hute, eine Hop-Hop-Hop-Hop, eine Liedel-Daldum! Schlimm, ne? Nein, du kannst deinen eigenen Text nicht kennen! Was ist denn, wenn du auf den Ballermann auftreten würdest? Nee, Ballermann gehe ich nicht hin! Nee, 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 nee! Und was würdest du dann machen? Ich weiß es nicht! Ja, aber du musst ja auch mit! Ja, was würdest du denn machen? Du musst ja mit! Ja, aber ich stehe ja nicht auf der Bühne! Ja, dann brauche ich ja nur die Lippen bewegen, dann! Ja, nee, du solltest ja schon sehen! Ja! Was würdest du denn machen? Ja, dann hab ich ein Spitzel, so wie früher! Weißt du, weil ich in der Schule, da hab ich auch ein Spitzel geguckt! Hab dann abgeschickt! Dann würdest du beim Singen ablesen? Ja, dann würd ich so auf der Hand schreien, weil ich... Ist dir das nicht peinlich? Was ist mir peinlich?! Du den eigenen Songtext nicht kannst! Ja, das ist ja auch hier jetzt ein bisschen schon länger her, dass ich den gesungen hab! Das war im Dezember! Mir hat ja auch hier nicht die ganze Zeit zu, die Scheiße der Art, Gott zu verhalten! Mir hat auch andere Sachen zu tun, als wenn nur das ganze Tag ein Lied zuhören! Was ist das denn jetzt?! Das ist die verklärte Musik! So, komm Becker, ich muss jetzt was tun! Mir muss jetzt wirklich Platz mähen hier, guck mal, so hoch geworden, seit Dünger drauf ist! Wirklich normal? Ja! Ohhhh! Hol jetzt auch immer eine Hose! Meine Zuschauer, mir soll jetzt ein Outro machen! Mir hat keine Ahnung von Outro, aber lasst einen Daumen oder die Kommentare drin oder abonniert unseren Kanal oder wie auch immer! Ich hab da auch keinen Bock mehr! Du hast dir nicht ein Wort gemerkt! Nicht ein Wort hast du dir gemerkt! Weil das alles zu viel ist! Wir machen jetzt ein Outro, sagst du! Ich weiß doch noch nicht mal, was Outro ist! Abonniert jetzt den Kanal, mir hat auch keinen Bock mehr hier! Hey, du lachst! Mann, das ist ein Outro! Das kommt am Ende! Ja, Outro! Das kannst du ja mal sagen! Das ist Schlusswort! Du bist sowas von, von kompliziert bist du! Outro! Outro! Oh! Ich mach jetzt ein Outro! Da liegt ein Haufen! Der muss jetzt in die Schubkarte! Blödsinn! Outro! Hahahaha!